Hallo, in diesem Video möchte ich euch gerne entführen und zwar an einem wunderbaren Ort. Stellt euch einfach vor, ihr setzt am Strand, genießt die Aussicht aufs Meer, genießt die Ruhe und seid einfach ganz bei euch. Und dann haben wir am besten noch einen wunderbaren Cocktail in der Hand. Wie wäre es mit einem leckeren Sangria? Und zwar bei Sonnenuntergang. Und den haben wir hier als Duft. Sangria Sunset in einem richtig tollen Rot. Hier im Video sieht es irgendwie orange aus, ist aber eigentlich wirklich ein richtig tolles Rot. Ein ganz wunderbares Glas. Und Sangria Sunset, das wirklich so, lasst euch von diesem peppigen Dreidach-Duftwachsglas in eine Tiki-Bar am Strand entführen, wo ihr den Sonnenuntergang bei einem Cocktail genießt. So ein stylisches Glas mit knalligem Rot, gefüllt mit unserem hochwertigen, sauber brennenden Wachs, im Duft Sangria Sunset, eine tropischen Mischung aus Beeren, Zitrusfrüchten und Pfirsich und das Ganze abgerundet mit hawaiianischem Ingwer, Vanille und Kokosnusscreme. Lecker, lecker, lecker. Und wenn dann die Sonne untergegangen ist, wir diesen wunderschönen Sonnenuntergang genossen haben, dann wäre es doch toll, wenn wir das prasselnde Knistern eines Lagerfeuers genießen könnten. Und das haben wir hier. Bonfire Bourbon, übersetzt Whisky am Lagerfeuer. Also auch noch was ganz Exquisites. Hier haben wir exotische Noten für euer Zuhause, die die Erinnerung an nächtliche Lagerfeuer am Strand wecken. Bonfire Bourbon ist wirklich so eine verführerische Mischung aus holzgereiften, bernsteinfarbenen Bourbon, also Whisky, verfeinert mit Bitterorange und Zitrone und das Ganze mit einem Hauch Kokosnuss, Pfirsich und süßer Sahne. Auch sehr, sehr gut, sehr, sehr schön in braun, also braunes Glas, braunes Wachs. Und wer jetzt sagt, oh Gott, und das ist mir irgendwie, das ist mir alles zu viel Alkohol. Nein, ich mag sie alkoholfrei. Überhaupt kein Problem. Ihr könnt natürlich auch den Sonnenuntergang oder das Lagerfeuer bei einem alkoholfreien Cocktail genießen. Und da haben wir Grapefruit und Rosmarin. Ne, also unsere farbenfrohe Kerze Grapefruit und Rosmarin verbreitet so einen richtig spritzigen Zitrusduft nach frisch gepressten Grapefruits, Orangen und Clementinen mit einer Prise belebenden aromatischen Rosmarin. Sehr, sehr geil. Ist ein bisschen heller als Sangria Sunset. Das geht dann wirklich auch so in so ein tiefes Orange vom Glas und auch vom Wachs her. Sehr, sehr schön. Also kommt mit mir an den Strand, genießt erst den Sangria zum Sonnenuntergang, dann am besten das Lagerfeuer mit einem wunderbaren warmen Whisky, also weichen Whisky besser gesagt, in der Hand. Und wer es nicht so alkoholisch mag, nimmt einfach Grapefruit und Rosmarin noch dazu. Sehr, sehr lecker.